Ich wiederhole, unser Leitwerk klemmt. Wir verlieren an Höhe. Okay, verstanden. Ich werde nach der Maschine suchen. Geben Sie mir die letzte Positionsmeldung durch, sobald Sie sie haben. Was ist das? Ach, nur ein Fisch. Nein, ein Delfin. Sieht ihr das mal an? Es scheint, der Bursche weiß genau, was er will. War der Delfin von der Marinestation? Nein, der Delfin ist ein Freund von Bött. Sein Name ist Flipper. Flipper? Wo ist Flipper überhaupt? Man ruft nur Flipper, Flipper, gleich hat er kommen. Jeder kennt ihn, den klugen Delfin. Wir lieben Flipper, Flipper, den Freund aller Kinder. Du muss er nicht mehr, du muss er nicht mehr, lieben auf ihn.